Ein herzliches Hallo bei der Weinlage Oberbergener Bassgeige hier auf dem Texaspass im inneren Kaiserstuhl. Der Kaiserstuhl ist vulkanischen Ursprungs und wurde dann im Lauf von Millionen von Jahren mit einer dicken Löschschicht zugeweht. Und Löss ist eigentlich der ideale Nährstoffboden für einen guten Weinbau, hauptsächlich für unsere feurigen Burgunderweine. Unsere Weinbergslage, die Bassgeige, wird von über 400 Winzerfamilien gehegt und gepflegt. Bereits seit 1924 arbeiten wir, die Winzer aus Oberbergen, Hand in Hand mit unserem Vermarktungsbetrieb. Wir bauen unsere Weine seit vielen Jahren sehr naturnah aus und natürlich sind die Weine auch vegan. 70% unserer Fläche sind mit Burgunder bestockt. Und so auch deshalb unser Slogan Oberbergener Bassgeige, so klingt Burgunder. Ich lade euch gerne ein, zu uns in die Winothek zu kommen, zu einer Kellerführung, zu einer Weinbergswanderung oder einfach nur zum Probieren unserer herrlichen Weine. Tschüss!